Lektion 1. Chance, eine zufällige Person zu treffen. Hey Anna, hast du den Artikel in der Zeitung über die Chancen gesehen, jemanden zu treffen? Nein, den habe ich nicht gelesen. Was stand da? Offenbar sind die Chancen, jemals eine zufällige Person zu treffen, ziemlich gering. Wirklich. Das ist irgendwie überraschend. Ich schätze, die Welt ist größer als es scheint. Exakt. In dem Artikel heißt es ist äußerst unwahrscheinlich, dass wir jemals der überwiegenden Mehrheit der Menschen auf dem Planeten begegnen werden. Wow, das ist verrückt, darüber nachzudenken. Ich frage mich, wie Sie diese Chancen berechnet haben. Sie berücksichtigten Faktoren wie die Weltbevölkerung, die Lebenserwartung und die durchschnittliche Entfernung, die Menschen zurücklegen. Ich verstehe. Also sind die Chancen, dass ich, sagen wir, den Präsidenten von Tuvalu jemals treffe, so gut wie null? Haha, ja, wahrscheinlich. Es sei denn, Sie haben einen geheimen Plan, jedes Land der Welt zu besuchen. Haha, nein, solche geheimen Pläne gibt es nicht. Nur eine durchschnittliche Person, die versucht, jeden Tag auszukommen. Das Gleiche hier. Ich schätze, wir können einfach damit zufrieden sein zu wissen, dass wir Teil dieser riesigen, vernetzten Menschheitsfamilie sind, auch wenn wir die meisten von ihnen nie wirklich treffen. Das ist eine nette Art, darüber nachzudenken. Unsere Wege kreuzen sich vielleicht nicht, aber in gewisser Weise sitzen wir alle im selben Boot. Exakt. Wir sind wie Schiffe, die in der Nacht vorbeifahren, aber wir segeln immer noch auf demselben riesigen Ozean der Menschheit. Ich liebe diese Analogie. Sehr poetisch. Vielleicht sollten wir ein Lied darüber schreiben. Ha, ich bin selbst eher der Prosatyp. Aber setzen Sie ruhig Ihren Songwriter-Hut auf. Lektion 2. Landschaftlich reizvoller Roadtrip. Guten Morgen, Anna. Bist du schon einmal den Pacific Coast Highway entlang gefahren? Nein, ich hatte noch keine Gelegenheit. Ist es so schön, wie Sie sagen? Unbedingt. Die Aussicht entlang dieses Straßenabschnitts ist einfach unglaublich. Ich habe gehört, dass es eine der landschaftlich reizvollsten Fahrten der Welt ist. Was war dein Lieblingsteil? Das ist eine schwierige Frage. Ich habe die schroffen Klippen geliebt, die zum glitzernden Meer hinunterstürzen. Oh, das klingt atemberaubend. Ich wette, es muss sich anfühlen, als würde man direkt am Ende der Welt entlang fahren. Genau. Und die kurvenreichen Kurven der Autobahn machen es auch richtig spannend. Das kann ich mir vorstellen. Haben Sie unterwegs in einer der kleinen Küstenstädte angehalten? Ja, ich habe ein paar Stopps gemacht. Ja, da ist diese entzückende Stadt namens Cambria, die ich wirklich genossen habe. Oh, erzähl mir mehr. Was hast du dort gemacht? Nun, ich habe für ein lokales Mittagessen mit Meeresfrüchten und dem schönsten Blick auf den Hafen angehalten. Meeresfrüchte mit Meerblick? Klingt nach einem Ort für mich. Es war so friedlich und malerisch. Ich hätte den ganzen Tag dort sitzen und den Booten beim Kommen und Gehen zusehen können. Das klingt nach dem perfekten kleinen Kurzurlaub am Meer. Jetzt juckt es mich wirklich darauf, einen Roadtrip die Küste hinauf zu planen. Das solltest du auf jeden Fall. Es ist die Art von Antrieb, bei der sich deine Seele einfach erfrischt fühlt. Lektion 3. Anna braucht ein neues Kleid. Hey Anna,
Ich habe gehört, dass du nach einem neuen Kleid für eine Party suchst. Willst du Hilfe? Oh ja, das wäre wunderbar. Ich bin mir nicht sicher, wo ich anfangen soll. Kein Problem, ich helfe gerne mit. Für welche Art von Stil entscheidest du dich? Nun, ich will etwas Lustiges und etwas Schickes, aber nicht zu übertrieben, weißt du? H&M, verstanden. Vielleicht könnten wir uns die neue Boutique in der Innenstadt ansehen? Sie haben immer wirklich einzigartige Kleider. Oh ja, ich wollte mir diesen Ort schon lange ansehen. Sollen wir heute dorthin fahren? Unbedingt. Ich habe den ganzen Nachmittag frei, also können wir uns die Zeit nehmen, um zu stöbern. Perfekt, das wird so viel Spaß machen. Ich freue mich schon darauf, das perfekte Kleid zu finden. Ich bin sicher, wir werden etwas Tolles finden. Du hast einen tollen Stil, also vertraue ich deinem Urteilsvermögen. Oh, danke John. Okay, dann lass uns gehen. Ich bin bereit für ein Einkaufsabenteuer. Geht voran. Ich bin gespannt, was für ein Kleid dir ins Auge fällt. Ich auch. Ich habe das Gefühl, dass das ein wirklich erfolgreicher Einkaufsbummel wird. Daran zweifle ich nicht. Wie können wir etwas falsch machen, wenn zwei von uns zusammenarbeiten? Genau. In Ordnung, lass uns das machen. Zeit, mein perfektes Partykleid zu finden. Ich bin direkt hinter dir. Das wird ein Knaller, ich weiß es einfach. Lektion 4. Die Schlacht im Morgengrauen. Guten Morgen, Anna. Hast du die Nachricht von der Schlacht bekommen, die heute in der Morgendämmerung stattgefunden hat? Nein, ich habe nichts gehört. Was ist passiert? Offenbar gab es am Morgen des 6. Im Morgengrauen heftiges Gewehrfeuer und Kanonendröhnen. Meine Güte, das klingt, als wäre es ein ziemlich heftiger Kampf gewesen. Wissen Sie, worum es ging? Soweit ich weiß, war es zwischen zwei rivalisierenden Armeen, die versuchten, die Kontrolle über die Region zu erlangen. Wie furchtbar. Ich hoffe, es gab nicht zu viele Opfer auf beiden Seiten. Leider heißt es in den Berichten, dass es einige Verletzte gab und sogar einige Menschen ums Leben kamen. Das ist so tragisch. Krieg ist so eine schreckliche Sache. Ich kann mir nicht vorstellen, so etwas zu erleben. Ich auch nicht. Es muss eine schreckliche und chaotische Szene gewesen sein, die sich im Morgengrauen abspielte. Ich bin froh, dass ich nicht da war. Wenn ich nur daran denke, bekomme ich Schüttelfrost. Das gleiche hier. Ich bin allerdings gespannt, wie sich das alles in den kommenden Tagen entwickelt. Ja, ich kann mir vorstellen, dass dieser Kampf viele Folgen haben wird. Ich muss die Nachrichten im Auge behalten. Auf jeden Fall. Dies ist sicherlich eine sich entwickelnde Geschichte, die es wert ist, aufmerksam verfolgt zu werden. Absolut. Danke, dass du mich informiert hast, John. Danke, dass du mich auf dem Laufenden hältst. Natürlich freue ich mich, das Neueste zu teilen. Lassen Sie mich wissen, wenn Sie von Ihrer Seite noch etwas hören. Lektion 5. Nova Scotia. Joanna, wusstest du, dass Nova Scotia bereits 1605 gegründet wurde? Auf keinen Fall, wirklich? Keine Ahnung, dass es eine so lange Geschichte hat.
Erzähl mir mehr. Ja, das ist ziemlich faszinierend. Eine französische Expedition unter Pierre Duguay, Sieur de Mons und Samuel de Champlain errichtete dort die erste dauerhafte europäische Siedlung. Wo? Das ist alte Geschichte. Ich dachte immer, Nova Scotia wäre eine neuere kanadische Provinz. Richtig. Offenbar errichteten sie einen Außenposten für Landwirtschaft und Pelzhandel an den Ufern des Annapolis-Beckens. Interessant. Ich frage mich, wie aus dieser ersten Siedlung im Laufe der Jahrhunderte das Nova Scotia wurde, das wir heute kennen. Nun, es hat ein paar Mal den Besitzer zwischen den Franzosen und Briten gewechselt, aber die Franzosen waren die ersten, die dort wirklich Fuß gefasst haben. Ich wette, das hat im Laufe der Jahre zu einigen ziemlich interessanten kulturellen Einflüssen und Dynamiken geführt. Genau. Nova Scotia hat eine einzigartige Mischung aus französischem und britischem Erbe, die Sie noch heute sehen können. Das ist so cool. Ich würde gerne eines Tages dort sein und die Geschichte und Kultur selbst erkunden. Das solltest du auf jeden Fall. Die Landschaft ist auch atemberaubend, mit der zerklüfteten Küste und den malerischen Fischerdörfern. Uff, hör auf, du bringst mich dazu, jetzt eine Reise zu buchen. Vielleicht können wir zusammen ein kleines Abenteuer in Nova Scotia planen. Ich bin so begeistert davon. Wir können die historischen Stätten besichtigen, frische Meeresfrüchte probieren und vielleicht sogar ein bisschen Französisch lernen. Klingt perfekt. Das macht mich ganz aufgeregt, wenn ich nur daran denke. Wann können wir gehen? Haha, lass uns anfangen, das zu untersuchen. Ich werde sehen, ob ich ein paar gute Angebote für Flüge und Unterkünfte für uns finden kann. Lektion 6. Haushaltsprobleme. Hey Anna, ich habe ein kleines Klempnerproblem zu Hause, bei dem ich gehofft habe, du könntest mir helfen. Ach, was ist los, John? Nun, in der Spüle ist ein undichter Wasserhahn, der einfach nicht aufhört zu tropfen. Pfui, die können so nervig sein. Hast du versucht, die Halterung festzuziehen? Ich habe ein paar gute Kurven gegeben, aber kein Glück gehabt. Ich glaube, ich muss vielleicht die Unterlegscheiben austauschen. Das könnte funktionieren. Hast du auch den Duschkopf überprüft? Meins hat sich neulich schlecht benommen. Eigentlich ja. Der Duschkopf funktioniert auch nicht richtig. Der Wasserdruck ist sehr niedrig. Ja, hört sich an, als hättest du ein paar Klempnermühlen in deinem Haus. Die können echte Kopfschmerzen bereiten. Erzähl mir davon. Ich bin nicht der Handlichste, wenn es um solche Dinge geht. Keine Sorge, ich führe Sie gerne durch einige einfache Lösungen. Klempnerarbeiten sind kein Hexenwerk. Das weiß ich zu schätzen, Anna. Ich hatte Angst davor, einen Profi hinzuziehen zu müssen. Nun, lassen Sie uns sehen, ob wir diese Probleme zuerst lösen können, bevor Sie diesen Weg einschlagen. Hört sich gut an. Wo soll ich anfangen? Mit dem Wasserhahn oder dem Duschkopf? Ich würde zuerst den Wasserhahn angehen. Das ist normalerweise das einfacher zu reparierende von beiden. Okay, ich hab's. Okay, ich gehe zum Baumarkt und hole ein paar Ersatzscheiben. Lektion 7. Progressive Richtlinien. Guten Morgen, Anna.
Ich habe über einige interessante Steueranreize gelesen, die die Regierung vorschlägt. Oh wirklich? Nach welchen Anreizen suchen Sie? Nun, offenbar wird auf fortschrittlichere Maßnahmen gedrängt, um Unternehmen zu ermutigen, in saubere Energie zu investieren. Das ist toll zu hören. Alles, was Nachhaltigkeit und Umweltschutz fördert, ist ein Schritt in die richtige Richtung. Absolut. Und es geht nicht nur um erneuerbare Energien, Sie sprechen auch über die Ausweitung der Steuergutschriften für Unternehmen, die der Aus- und Weiterbildung ihrer Arbeitnehmer Priorität einräumen. Wow, das ist großartig. Die Weiterbildung der Belegschaft ist so wichtig, besonders in sich schnell verändernden Branchen. Auf jeden Fall. Und ich habe gehört, dass Sie sogar Anreize für Unternehmen in Betracht ziehen, die ihre Praktiken in den Bereichen Vielfalt und Inklusion verbessern. Toll, das könnte die Repräsentation am Arbeitsplatz wirklich verbessern. Jedes bisschen hilft. Vollkommen. Das Ziel scheint darin zu bestehen, die Unternehmensinteressen mit dem Gemeinwohl in Einklang zu bringen. Es ist an der Zeit. Wir brauchen mehr Zuckerbrot und weniger Peitsche, wenn es darum geht, positive Veränderungen voranzutreiben. Einverstanden. Diese Art von durchdachten, ganzheitlichen Anreizen könnte wirklich viele Fortschritte anregen. Ich bin gespannt, wie die Öffentlichkeit reagiert. Manche mögen darin eine Überforderung der Regierung sehen. Stimmt, aber ich denke, die meisten vernünftigen Menschen werden die breiteren gesellschaftlichen Vorteile erkennen. Hoffen wir es. Kleine Schritte in die richtige Richtung sind besser als gar keine Schritte. Ich könnte nicht mehr zustimmen. Ich bin vorsichtig optimistisch, was die möglichen Auswirkungen dieser Maßnahmen angeht. Lektion 8. Das goldene Zeitalter des Buchdrucks. Hey Anna, wusstest du, dass die 1800er und frühen 1900er Jahre als das goldene Zeitalter der Zeitungen gelten? Wirklich. Ich wusste, dass Zeitungen damals groß waren, aber ich wusste nicht, dass es als wahres goldenes Zeitalter galt. Ja, es war eine Zeit unglaublichen Wachstums und Innovationen in der Branche. Zeitungen wurden erschwinglicher und zugänglicher. Das ist faszinierend. Was waren einige der wichtigsten Fortschritte, die zu dieser Expansion geführt haben? Nun, Verbesserungen der Drucktechnologie ermöglichten eine schnellere und qualitativ hochwertigere Produktion. Und die Vertriebsnetze expandierten schnell. Interessant. Ich kann mir vorstellen, dass Zeitungen dadurch viel breiter verfügbar waren, auch in kleineren Städten und ländlichen Gebieten. Exakt. Und der Aufstieg der Pennypress machte sie für die Arbeiterklasse erschwinglich. Ah, ich verstehe. Es hat den Zugang zu Nachrichten und Informationen wirklich demokratisiert. Auf jeden Fall. Es war ein wahres goldenes Zeitalter des Journalismus mit investigativer Berichterstattung und ausführlicher Berichterstattung. Das muss eine aufregende Zeit gewesen sein, in der Zeitungen eine so wichtige Rolle in der Gesellschaft gespielt haben. Absolut. Es war eine echte Renaissance des geschriebenen Wortes und ein entscheidender Vorläufer der modernen Medienlandschaft. Ich verstehe, warum Historiker das so positiv sehen. Klingt nach einer faszinierenden Ära. Das war es wirklich. Die Leidenschaft und Innovation dieser frühen Journalisten sind sehr inspirierend. Ich wette. Ich frage mich, wie das nächste goldene Zeitalter der Medien aussehen könnte.
Gute Frage. Wer weiß, was die Zukunft angesichts des Aufstiegs digitaler und sozialer Medien bereithält. Lektion 9. Deinen Wert hervorheben. Guten Morgen, Anna. Ich wollte mit dir über etwas Wichtiges sprechen. Ach, was beschäftigt dich, John? Nun, ich habe ein Vorstellungsgespräch vor mir und ich möchte sichergehen, dass ich wirklich hervorhebe, welchen Wert ich dem Unternehmen bieten kann. Das ist ein großartiges Ziel. Was für einen Ansatz erwägen Sie zu verfolgen? Ich möchte mich darauf konzentrieren, meine wichtigsten Stärken unter Beweis zu stellen und zu zeigen, wie sie mit den Anforderungen der Rolle übereinstimmen. Klug. Es geht darum, dem Arbeitgeber zu zeigen, dass Sie perfekt zu Ihnen passen. Exakt. Ich habe viel darüber nachgedacht, wie ich konkret beitragen kann. Wie was? Was sind einige Ihrer wichtigsten Verkaufsargumente? Nun, ich habe umfangreiche Erfahrung in der Branche sowie ausgeprägte analytische Fähigkeiten und Fähigkeiten zur Problemlösung. Das klingt nach wirklich wertvollen Vermögenswerten. Wie kannst du dich sonst von anderen abheben? Ich lerne auch schnell und bin ein großartiger Kommunikator. Ich arbeite sowohl unabhängig als auch in Teams gut. Hervorragend. Es ist wichtig, Ihre Vielseitigkeit und Abgerundung hervorzuheben. Ganz gewiss. Und ich möchte alles darauf zurückführen, wie es dem Unternehmen zugutekommt. Richtig, listen Sie nicht nur Ihre Fähigkeiten auf, erklären Sie den Wert, den Sie dem Arbeitgeber bieten. Auf jeden Fall. Ich muss einige Nachforschungen anstellen, um Ihre Bedürfnisse wirklich zu verstehen. Lektion 10. Erinnerung an Helen Keller. Sag mal, Anna, wusstest du, dass heute der Geburtstag von Helen Keller ist? Wirklich. Das war mir nicht bewusst. Sie war so eine tolle und inspirierende Person. Absolut. Ihre Geschichte über die Überwindung unglaublicher Hindernisse ist wirklich bemerkenswert. Auf jeden Fall. Ihre Lehrerin, Anne Sullivan, war eine wahre Wundertäterin. Das ist richtig. Sullivans Hingabe und Geduld beim Unterrichten von Keller waren erstaunlich. Ich kann mir nicht einmal vorstellen, wie schwierig das gewesen sein muss, aber sie hat nie aufgegeben. Exakt. Sie fand kreative Wege, um durchzubrechen und sich mit Keller zu verbinden. Es ist so beeindruckend, dass Keller später ein renommierter Autor und Aktivist wurde. Absolut. Ihre Leistungen trotz ihrer Behinderungen sind wirklich beeindruckend. Ganz gewiss. Sie hat wirklich bewiesen, dass mit Entschlossenheit alles möglich ist. Auf jeden Fall. Ihre Lebensgeschichte ist ein starkes Zeugnis für den menschlichen Geist. Ich stimme zu. Es ist wichtig, dass wir weiterhin Kellers Erbe ehren und daraus lernen. Auf jeden Fall. Ihre Belastbarkeit und Ausdauer sind Eigenschaften, die wir alle anstreben können. Absolut. Sie ist ein so inspirierendes Vorbild, besonders für diejenigen, die vor Herausforderungen stehen. Einverstanden. Ihre Geschichte erinnert uns daran, die Stärke des menschlichen Geistes niemals zu unterschätzen. Lektion 11. Die japanische Kultur erkunden. Hey Anna, ich bin gerade von einer Reise nach Japan zurückgekommen.
Es war eine tolle Erfahrung. Wow, wie aufregend. Was war das Beste an deiner Reise nach Japan? Die Kultur dort ist einfach so reich und faszinierend. Ich habe es geliebt, etwas über ihre Traditionen zu lernen. Das kann ich mir vorstellen. Japan hat ein so einzigartiges und lebendiges kulturelles Erbe. Auf jeden Fall. Die Architektur, das Essen, die Lebensweise, alles war so faszinierend. Ich würde gerne mehr hören. Welche Aspekte der Kultur sind Ihnen am meisten aufgefallen? Die Liebe zum Detail und der Respekt vor der Tradition haben mich wirklich beeindruckt. Das ist so interessant. Kannst du mir ein Beispiel dafür geben, was du gesehen hast? Nun, die Teezeremonie zum Beispiel. Die Präzision und Achtsamkeit waren unglaublich. Ah ja, die japanische Teezeremonie ist so ein wunderschönes, althergebrachtes Ritual. Exakt. Es hat mich dazu gebracht, langsamer zu werden und die Schönheit der einfachen Dinge wirklich zu schätzen. Ich kann mir vorstellen, dass das eine tiefgreifende Erfahrung wäre. Japan scheint das so sehr zu schätzen. Auf jeden Fall. Die Japaner haben eine so tiefe Wertschätzung für Natur und Handwerkskunst. Das ist wunderbar. Gab es noch etwas, das während Ihrer Reise wirklich auffiel? Die Höflichkeit und Gastfreundschaft der Menschen dort war wirklich bemerkenswert. Lektion 12. Die Kunst des Grillens. Hey Anna, wusstest du, dass eine gute Zange zum Grillen und Wenden von Speisen unerlässlich ist? Wirklich. Das war mir nicht bewusst. Warum ist eine Zange beim Grillen so wichtig? Nun, wenn Sie eine Zange anstelle einer Gabel verwenden, können Sie das Essen schonender behandeln und vermeiden, es zu durchbohren. Ah, das macht Sinn. Du willst nicht all diese köstlichen Säfte verlieren, indem du Löcher in das Fleisch stichst. Genau. Und mit einer Zange haben Sie eine viel bessere Kontrolle, wenn Sie Bürger umdrehen oder Steaks anbraten. Ich kann mir vorstellen, dass das hilfreich wäre. Welche anderen Grillwerkzeuge halten Sie für unverzichtbar? Nun, ein guter Spatel ist der Schlüssel, um Lebensmittel sicher auf und von den Grillrosten zu übertragen. Das muss ich meinem Grilltoolkit hinzufügen. Was ist mit einem Fleischthermometer? Ist das wichtig? Definitiv. Die Verwendung eines Thermometers macht das Rätselraten überflüssig, wenn Sie wissen, wann Ihr Essen perfekt zubereitet ist. Das ist ein toller Tipp. Es fällt mir immer schwer zu sagen, ob meine Steaks oder Burger gar sind, wenn ich sie mir nur ansehe. Ein Thermometer sorgt dafür, dass Sie jedes Mal saftige, zarte Ergebnisse erzielen. Es ist ein Wendepunkt beim Grillen. Das kann ich mir vorstellen. Welche Temperatur streben Sie normalerweise an, wenn Sie verschiedene Fleischsorten grillen? Nun, für Steaks schieße ich gerne auf 130 Grad Fahrenheit für mittelselten. Das Hühnchen sollte 165 Grad Fahrenheit erreichen. Okay, gut zu wissen. Ich muss mir die Solltemperaturen merken, wenn ich das nächste Mal den Grill anmache. Und vergessen Sie nicht, das Fleisch vor dem Servieren 5 bis 10 Minuten ruhen zu lassen. Das hilft, die Säfte zu binden. Lektion 13. Über die Wasserfälle fliegen. Guten Morgen, Anna. Wusstest du,
dass du von der amerikanischen Seite aus eine Ballonfahrt über die Wasserfälle machen kannst? Wow, wirklich? Davon habe ich noch nie gehört. Das klingt absolut unglaublich. Ist es. Sie können sogar in einem speziellen Fesselballon fahren, der direkt über den Wasserfällen schwebt. Das muss eine unglaubliche Perspektive sein, um die Wasserfälle so aus der Luft zu sehen. Auf jeden Fall. Die Aussicht ist einfach atemberaubend, mit dem rauschenden Wasser, das unter ihnen kaskadiert. Ich kann mir nur vorstellen, wie friedlich und heiter es sich anfühlen muss, über den donnernden Wasserfällen zu schweben. Es ist anders als alles andere. Sie haben diesen fantastischen Blick aus der Vogelperspektive auf die gesamte Niagara-Landschaft. Ich bin begeistert. Wie geht man eigentlich vor, um eine dieser Fahrten mit dem Heißluftballon zu buchen? Es gibt ein paar verschiedene Unternehmen, die diesen Service anbieten, und sie bieten die Fahrten den ganzen Tag über an. Gut zu wissen. Müssen Sie im Voraus reservieren oder können Sie einfach kommen? Ich würde empfehlen, im Voraus zu buchen, besonders in den geschäftigen Sommermonaten. Die Plätze füllen sich schnell. Okay, das macht Sinn. Und wie lange dauern die Ballonfahrten normalerweise? Die meisten sind etwa 15 bis 20 Minuten lang, was die perfekte Zeit ist, um alles zu genießen. Das ist genau die richtige Dauer. Genug, um die unglaubliche Aussicht wirklich zu genießen. Exakt. Noch länger und es könnte sich ein bisschen eintönig anfühlen. Auf diese Weise ist es ein aufregender Nervenkitzel. Lektion 14. Budgetierung für die Ballonfahrt. Sag mal, Anna, hast du dir die Kosten für die Fahrten mit dem Heißluftballon über die Niagarafälle angesehen? Nein, habe ich eigentlich nicht. Über welche Art von Budget sollten wir für so etwas nachdenken? Nun, nach dem, was ich gesehen habe, können die Preise je nach Unternehmen ziemlich unterschiedlich sein. Okay, gut zu wissen. Können Sie mir eine allgemeine Vorstellung davon geben, was wir beiseite legen müssten? Die meisten Fahrten mit dem Fesselballon scheinen im Bereich von 30 bis 50 US-Dollar pro Person zu liegen. Das ist gar nicht so schlimm. Ich hatte erwartet, dass es viel teurer sein würde. Ja, es ist ein ziemlich vernünftiger Preis, wenn man die unglaubliche Erfahrung bedenkt, die man bekommt. Für eine 15- bis 20-minütige Fahrt ist das meiner Meinung nach ein ziemlich gutes Preis-Leistungs-Verhältnis. Absolut. Und einige Unternehmen bieten sogar Rabatte an, wenn sie im Voraus buchen. Toll, das könnte uns helfen, ein bisschen mehr zu sparen. Haben Sie noch andere Pauschalangebote? Einige kombinieren die Ballonfahrt mit anderen Aktivitäten an den Niagarafällen zu einem ermäßigten Preis. Oh, das könnte wirklich praktisch sein. Ich muss mir alle Kombipakete ansehen. Ja, es lohnt sich, diese Optionen zu erkunden, um das Beste für Ihr Geld herauszuholen. Ganz gewiss. Das klingt für unsere bevorstehende Reise immer machbarer. Auf jeden Fall. Solange wir ein bisschen im Voraus planen, können wir den Heißluftballon meiner Meinung nach Wirklichkeit werden lassen. Lektion 15. Karriereziele erreichen. Hey Anna, kann ich dir ein paar Karriereziele vorstellen, über die ich nachgedacht habe? Natürlich.
Ich helfe Ihnen gerne weiter. Welche Ziele ziehen Sie in Betracht? Nun, ich bin wirklich daran interessiert, in die Technologiebranche einzusteigen, aber ich bin mir nicht sicher, wo ich anfangen soll. Okay, das ist ein großartiges Ziel. Haben Sie bestimmte Rollen oder Unternehmen im Sinn? Noch nicht, das ist Teil der Herausforderung. Ich versuche immer noch, den besten Weg nach vorne zu finden. Kein Problem. Was sind einige Ihrer wichtigsten Stärken und Interessen im Technologiebereich? Ich mag es wirklich, Probleme zu lösen und mit Daten zu arbeiten. Programmieren scheint mir auch sehr faszinierend zu sein. HMM, das ist ein guter Ausgangspunkt. Haben Sie darüber nachgedacht, nach einer Stelle als Datenanalyst oder Softwareingenieur zu suchen? Beides klingt interessant, aber ich bin mir nicht sicher, welche Fähigkeiten und Erfahrungen erforderlich sind. Das ist verständlich. Die gute Nachricht ist, dass es viele Ressourcen gibt, die Ihnen den Einstieg erleichtern. Wie was? Ich bin offen für alle Vorschläge, die Sie haben könnten. Nun, Sie könnten sich Online-Kurse, Programmierbootcamps oder sogar Einstiegsjobs im technischen Support ansehen. Oh, das sind großartige Ideen. Und die könnten mir helfen, ein starkes Fundament aufzubauen, oder? Exakt. Es geht darum, diesen ersten Schritt zu tun und dann Ihre Fähigkeiten weiterzuentwickeln. Das macht sehr viel Sinn. Ich weiß es wirklich zu schätzen, dass Sie sich die Zeit genommen haben, mit mir darüber zu sprechen. Lektion 16. Erfrischende Spaziergänge. Hey Anna, ich liebe es spazieren zu gehen, wenn das Wetter so ist. Ich auch. Die frische Luft und die angenehmen Temperaturen sind so erfrischend. Genau. Ich finde, es macht mir wirklich den Kopf frei und steigert meine Stimmung. Einverstanden. Es ist eine großartige Möglichkeit, sich zu bewegen und die Natur zu genießen. Auf jeden Fall. Haben Sie hier in der Nähe einen Lieblingswanderweg oder Park? Ja, es gibt diesen schönen Weg am See, den ich wirklich genieße. Oh, das klingt wunderschön. Das muss ich mir irgendwann ansehen. Das solltest du. Die Aussicht auf das Wasser ist so friedlich und beruhigend. Ich wette. Vielleicht könnten wir dort eines Tages zusammen spazieren gehen. Das wäre toll. In guter Gesellschaft macht es immer mehr Spaß. Absolut. Ich würde die Gegend gerne mit dir besser kennenlernen. Klingt dann nach einem Plan. Lass mich wissen, wann du gehen kannst. Das werde ich tun. Das macht mir gerade Lust auf einen Spaziergang. Haha, ich auch. Das Wetter ist einfach perfekt dafür. Einverstanden. In Ordnung. Ich mache mich auf den Weg, um die Natur zu genießen. Bis bald. Lektion 17. Beleuchtungsoptionen. Hey Anna, was denkst du über Beleuchtungsoptionen für ein Wohnzimmer? Das ist eine gute Frage. Ich finde, Pendelleuchten oder Stehlampen können so ein gemütliches Ambiente schaffen. Oh, ich stimme zu, das sind beide wirklich gute Entscheidungen. Auf welche Art von Stimmung stehst du?
Nun, ich versuche, den Raum wärmer und einladender wirken zu lassen. Pendelleuchten könnten der richtige Weg sein. Pendelleuchten würden auf jeden Fall einen schönen Hauch von Eleganz verleihen. An welchen Stil hast du gedacht? Ich tendiere zu etwas modernerem und minimalistischerem. Aber ich liebe auch das Aussehen von Anhängern im Industriestil. Interessant. Die würden beide toll aussehen. Was ist mit der Lichtleistung? Wollt ihr etwas Helles oder mehr Stimmungslicht? Das ist ein gutes Argument. Ich glaube, ich würde etwas Subtileres und Ambienteres bevorzugen, um eine entspannte Atmosphäre zu schaffen. Ja, stimmungsvolle Beleuchtung ist der Schlüssel zu einem gemütlichen Wohnzimmer. Ein Dimmer wäre dafür perfekt. Absolut, ein Dimmschalter ist ein Muss. Damit können Sie die Beleuchtung je nach Anlass anpassen. Auf jeden Fall. Und Stehlampen könnten auch eine nette ergänzende Lichtquelle sein. Gute Entscheidung. Stehlampen können für zusätzliche Beleuchtung sorgen, ohne zu überwältigend zu wirken. Exakt. Viele tolle Optionen, mit denen Sie herumspielen und das perfekte Lichtsetup kreieren können. Ich freue mich darauf, mit dem Einkaufen zu beginnen und zu sehen, was mir auffällt. Beleuchtung kann einen Raum wirklich verändern. Auf jeden Fall. Lassen Sie mich wissen, wenn Sie weitere Informationen benötigen, während Sie sich entscheiden. Ich helfe gerne weiter. Lektion 18. Problemloses Reisen in die Zukunft. Puh, ich freue mich, dass die letzte Reise reibungslos verlaufen ist. Ich auch. Das ist eine große Erleichterung nach all den Reiseproblemen, mit denen wir uns in der Vergangenheit befasst haben. Auf jeden Fall hoffe ich, dass unsere zukünftigen Reisen genauso problemlos sind. Das Gleiche hier. Ich würde mich freuen, beim nächsten Mal einfach entspannen und die Reise genießen zu können. Absolut. Keine Sorgen mehr über verlorenes Gepäck oder Flugverspätungen, das ist sicher. Exakt. Vielleicht sollten wir das nächste Mal eine Reiseversicherung abschließen, nur für den Fall. Gute Idee. Das könnte uns zusätzliche Sicherheit geben. Auf jeden Fall. Und vielleicht haben wir Glück und finden auch tolle Flugangebote. Oh ja, günstige Flüge wären das Sahnehäubchen einer stressfreien Reise. Definitiv. Ich muss auf jeden Fall Ausschau halten, ob gute Flugpreise anstehen. Hört sich gut an. Und wir sollten wahrscheinlich bald mit der Planung unseres nächsten Abenteuers beginnen. Definitiv. Ich kann es kaum erwarten, nach neuen Reisezielideen zu suchen. Ich auch nicht, ich freue mich schon, wenn ich nur daran denke. Das Gleiche hier. Wo auch immer wir landen, ich hoffe nur, es läuft so reibungslos wie bei dieser letzten Reise. Drückt mir die Daumen. Ich habe ein gutes Gefühl, was unsere zukünftigen Reisen angeht. Lektion 19. Erkundung der Jupitermonde. Wo, hast du die neuesten Nachrichten über Jupiter gesehen? Nein, was ist mit dem riesigen Planeten los? Anscheinend hat es eine Menge Monde, über 80 davon. Das ist unglaublich. Ich hatte keine Ahnung, dass Jupiter so viele natürliche Satelliten hat. Ja, das ist wirklich faszinierend.
Und einige von ihnen sind ziemlich einzigartig. Oh wirklich? Was macht sie einzigartig? Nun, es wird angenommen, dass einer der Jupitermonde, Europa, einen unterirdischen Ozean hat. Wow, ein Ozean unter der Oberfläche eines Mondes? Das ist umwerfend. Ich weiß, oder? Wissenschaftler sind wirklich neugierig darauf, Europa weiter zu erkunden. Ich wette, das sind sie. Was ist mit Jupiters anderen Monden, irgendwelchen anderen herausragenden Monden? Auf jeden Fall. Da ist Ganymed, der größte Mond in unserem Sonnensystem. Der größte Mond? Noch größer als der Erdmond? Das ist verrückt. Ja, es ist absolut gigantisch. Und dann ist da noch Io, der vulkanisch aktivste Körper im Sonnensystem. Vulkanische Aktivität auf einem Mond? Das ist wild. Jupiter wird einfach immer faszinierender. Vollkommen. Und vergessen Sie nicht den berühmten großen roten Fleck auf Jupiter selbst. Lektion 20. Händels Messias Meisterwerk. Haben Sie die Nachricht von Händels berühmtem Oratorium Der Messias erhalten? Nein, habe ich nicht. Was ist das Neueste zu diesem Meisterwerk der klassischen Musik? Nun, es ist faszinierend, wie Händel seine Karriere beim Messias wiederbeleben konnte. Wirklich? Ich wusste nicht, dass er davor Probleme hatte. Was ist passiert? Offenbar war Händel in London für eine Weile in Ungnade gefallen. Seine Finanzen waren in Schwierigkeiten. Oh nein, das muss eine schwierige Zeit für einen so renommierten Komponisten gewesen sein. Auf jeden Fall. Aber dann komponierte er den Messias, und es war eine absolute Sensation. Der Messias half ihm, seine Popularität und finanzielle Stabilität wiederzugewinnen. Genau. Das Oratorium war ein großer Erfolg und stellte Händels Ruf wieder her. Das ist unglaublich. Die Macht eines einzigen Meisterwerks, die Dinge umzukehren. Absolut. Der Messias gilt als eines der größten Chorwerke, die je geschrieben wurden. Ich verstehe warum. Das Ausmaß und die Pracht eines solchen Oratoriums müssen atemberaubend sein. Ganz gewiss. Der schiere Umfang des Stücks mit seinem ikonischen Halleluja-Chor ist einfach beeindruckend. Ich würde gerne eines Tages eine Live-Aufführung des Messias hören. Es muss eine unglaubliche Erfahrung sein. Das ist es wirklich. Die Energie und Emotion eines kompletten Orchesters und Chors, die es live aufführen, sind unübertroffen. Lektion 21. Erfolgsstrategien. Hey Anna, hast du darüber nachgedacht, welche Strategien zum Erfolg beitragen? Weißt du, das ist eine gute Frage. Es gibt so viele verschiedene Ansätze, die zum Erfolg führen können. Auf jeden Fall. Es ist faszinierend, die Gemeinsamkeiten erfolgreicher Menschen und Organisationen zu erkunden. Absolut. Ich habe über verschiedene Rahmenbedingungen und Modelle zur Erreichung von Zielen gelesen. Oh, das ist interessant. Was sind einige der wichtigsten Strategien, auf die Sie gestoßen sind?
Nun, eines, das auffällt, ist, wie wichtig es ist, klare, messbare Ziele zu setzen. Ah ja, das macht sehr viel Sinn. Es ist entscheidend, ein definiertes Ziel zu haben, auf das man hinarbeiten kann. Exakt. Und dann diese großen Ziele in kleinere, umsetzbare Schritte herunterbrechen. Richtig, der schrittweise Fortschritt ist es, der die Dynamik und die Ergebnisse wirklich vorantreibt. Auf jeden Fall. Eine weitere Strategie, die ich kennengelernt habe, ist die Macht des kontinuierlichen Lernens. Ah ja, es ist so wichtig, angesichts von Veränderungen neugierig und anpassungsfähig zu bleiben. Absolut. Die erfolgreichsten Menschen sind immer bestrebt, ihr Wissen und ihre Fähigkeiten zu erweitern. Das ist ein gutes Argument. Selbstgefälligkeit kann der Feind von Wachstum und Fortschritt sein. Auf jeden Fall. Und natürlich sind effektives Zeitmanagement und Priorisierung von entscheidender Bedeutung. Absolut. Es ist wichtig herauszufinden, wie Sie Ihre Produktivität maximieren können. Lektion 22. Das richtige Fahrrad auswählen. Guten Morgen, Anna. Hast du in letzter Zeit darüber nachgedacht, dir ein neues Fahrrad zuzulegen? Weißt du, das habe ich. Ich habe einige Nachforschungen über die Motorräder angestellt, die meinen Bedürfnissen am besten entsprechen. Das ist großartig. Zu welcher Art von Reiten neigst du am häufigsten? Nun, ich suche hauptsächlich nach etwas Gutem für das Pendeln in der Stadt. Ah, ich verstehe. Komfort und Effizienz wären dann wahrscheinlich die obersten Prioritäten. Exakt. Ich möchte ein Fahrrad, das leicht und im Verkehr leicht zu manövrieren ist. Auf jeden Fall. Und spielt das Terrain, auf dem Sie fahren werden, eine Rolle bei Ihrer Entscheidung? Auf jeden Fall. Da ich mit einigen Hügeln zu tun habe, brauche ich ein Fahrrad mit guter Ausrüstung. Gute Entscheidung. Das richtige Übersetzungsverhältnis kann bei Steigungen einen großen Unterschied machen. Absolut. Ich habe auch über die Reifenbreite nachgedacht. Breitere Reifen sind in der Regel komfortabler. Das ist ein gutes Argument. Je breiter der Reifen, desto mehr Dämpfung und Stabilität erhalten Sie. Auf jeden Fall. Und natürlich sind die Gesamtrahmengröße und Geometrie so wichtig. Vollkommen. Du willst ein Fahrrad, das perfekt zu deinen Körperproportionen passt.